auf dem Flughafen von Oslo. Bitte bleiben Sie jetzt noch so lange angeschnallt sitzen, bis auch die Anschnallzeichen über Ihnen erloschen sind. Öffnen Sie anschließend die Staublöcher bitte vorsichtig, sodass keine Gegenstände herabfallen können. Und bitte denken Sie auch daran, an Ihre mitgebrachten persönlichen Dinge wieder mit von Bord zu nehmen. Kapitän Kaya und seine Besatzung danken Ihnen, dass Sie heute diesen Lufthansa Starlines Flug gewählt haben. Wir wünschen Ihnen noch einen schönen Abend. Bis zum nächsten Mal. Tschüss und auf Wiedersehen. Welcome to the airport of Oslo. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt signs above you have been switched off. Later on, open the bins very carefully in order to avoid objects falling down. And please don't forget to take all your personal belongings with you. Captain Kayo and his crew would like to thank you